Ab kommenden Donnerstag ist Rowan Atkinson zurück als Johnny English in Johnny English, man lebt nur dreimal. Kurz vor dem G12-Gipfel wird der britische Geheimdienst MI7 von einem Hacker angegriffen, der zunächst die Identität sämtlicher britischer Spione aufdeckt. Doch er droht noch Schlimmeres zu tun und schlägt nach und nach immer härter zu. Daher muss die Premierministerin einen Agenten aktivieren, der sich eigentlich inzwischen ganz anderen Aufgaben widmet und alles andere als zeitgemäß ist: Johnny English. Ob Virtual Reality, digitale Überwachung oder das Ausnutzen von Internetdaten, Johnny English hat seine ganz eigenen, oft versehentlich angewendeten Methoden, um mit dem neumodischen Kram umzugehen. Virtual Reality? Man geht voll darin auf. Es gibt Menschen, die ihre Umgebung völlig vergessen. Das wird nicht passieren. Eine kurze Frage. Was stimmt nicht mit Ihnen? Au! Haben Sie oder haben Sie nicht das Restaurant Côte du Roc bis auf die Grundmauern abgebrannt? Und haben Sie nicht eine Rakete auf französische Radfahrer gefeuert? Nun ja. Bevor Sie einen Bus beschlagnahmt und den Fremdenführer vom oberen Deck geworfen haben? Johnny English, man lebt nur dreimal, im Original Johnny English Strikes Again, geht 89 Minuten, ist ab 6 Jahren freigegeben und startet ab kommenden Donnerstag, dem 18. Oktober 2018 in den deutschen Kinos. Und für alle Rowan Atkinson-Fans oder Johnny English-Fans, die werden sich sicherlich darauf gefreut haben und sagen, ja, das ist ein Stück weit Erinnerung vergangener Jahrzehnte gefühlt, und hier kehrt er eben zurück in einem Film, der, wenn man den Humor mag, der hier eben mit viel Slapstick und sehr herzlich an den Tag gelegt wird und ein einfacher und klassischer Humor ist, der nicht versucht, unter der Gürtellinie zu arbeiten, wirklich in den ersten 2 Dritteln des Films eine ganze Menge zu lachen hat, wenn man darauf absolut steht. Aber im letzten Drittel fällt der Film neben einer Geschichte, die insgesamt sowieso sehr vorhersehbar ist, und Nebenfiguren, die viel zu einfach strukturiert sind, gänzlich ab, sodass man dann denkt, okay, da wird er ein wenig zäh, obwohl er nur 89 Minuten geht. Soll bedeuten, ich habe wirklich am Anfang immer wieder gelacht, und ich fand, dass der Film auch in weiten Strecken, vor allem in der ersten Hälfte, kurzweilig war, weil ich einfach Spaß hatte, Rowan Atkinson zu sehen in diesen abstrusen Situationen, wo man sich denkt, okay, ich erahne, was gleich passiert, aber er einfach mit seiner so herzlichen Art und Weise, das vor der Kamera einzufangen, mich zum Lachen gebracht hat, das auch manchmal gut tut, nicht ständig Humor zu erleben, der nur unter der Gürtellinie arbeiten will oder zu böse oder zu fies sein will, sondern so einen ganz einfachen, klassischen Part, wie man ihn fast aus Stummfilmzeiten kennt, vor der Kamera annimmt und da einfach Freude dran hat. Und so muss ich ganz ehrlich sagen, ich finde, der Film ist okay geworden als Komödie, aufgrund wirklich des letzten Drittels, was dann sehr zäh wird, kriegt er drin auch heftige Abzüge hinten raus, und wenn man ihn insgesamt nur betrachtet, hat man eben nicht viel mehr als diesen Mann, der versucht, mit seinem Witz von einer Geschichte und Figuren abzulenken, die sonst ringsherum nicht viel zu bieten haben. Soll bedeuten, ich habe den Film gerne gesehen, aber einmal reicht auch wirklich. Aber dazu beim Fazit ein paar Worte mehr. Reden wir kurz über den Cast. Rowan Atkinson als allererstes, der hier übrigens seinen eigenen Wagen fährt, ein Aston Martin V8 Vantage Classic. Nur mal so als kleine Filmtrivia an der Seite hier, und ich liebe ihn einfach für seine Slapstick-Einlagen, und weil er sich auch nicht zu schade ist, dann immer so einen Ticken drüber zu sein. Es ist eben so eine Art klassischer Humor, den er hier einmal mehr als Johnny English einfängt, mit seiner gewollt bedarften Art als ein großer Spion, als ein Meister, ein Connoisseur, einer, der ganz elegant daherkommt, aber gepaart eben mit einem, der so oft überhaupt keine Ahnung hat. Auch wenn man in den Trailern schon die ein oder anderen Momente gespoilert bekommen hat, muss ich ganz ehrlich sagen, bekommt man eine ganze Armada an Gags, vor allem in den ersten 60 Minuten geliefert. Und deswegen ist es eine liebenswerte Art, und ich mochte das, aber man muss eben auch seine Art und diese Darstellung mögen, sonst kann ich mir vorstellen, kann man diesen Film sehr anstrengend finden. Im Ensemble ringsherum, ob eine Emma Thompson, eine Olga Kurylenko, ein Ben Miller oder Jake Lacey, alle Figuren, die auftauchen, seien sie machtgierig, seien sie Bösewichte, seien sie Hacker, seien sie reiche Milliardäre, seien sie vielleicht Geheimagenten, alles immer so überzogene Figuren, die alle so ihre klare Bedeutung innerhalb des Films bekommen, aber dann nicht überraschend keine Tiefe bekommen, bei dem man sehr früh schon an der Art und Weise eine Art Foreshadowing, also eine Art Vorahnung präsentiert bekommt, wo man das Gefühl hat, okay, wo wird diese ganze Fahrt nachher, was die Geschichte angeht, hingehen? Und deswegen sind diese Stereotypen zwar vielleicht okay, wenn man sagt, man erzählt eine einfache, klare Komödie, aber da darf man auch nicht erwarten, dass man nachher aus dem Film kommt und sagt, oh, der hat mich total umgehauen, der war voll tiefgründig. Gründig, das gibt es hier eben nicht in Johnny English. Man lebt nur dreimal, weswegen ich insgesamt den Cast okay finde, aber der Film legt eben auch eher den Augenmerk darauf, eine ganze Reihe von vielen kleinen Sketches eher aneinander zu bauen und sie in eine Handlung zu pressen, und dafür finde ich das in Ordnung. Die Kameraarbeit ist auch relativ wertig gemacht, was das Szenenbild angeht, geht es so ein bisschen quer durch Europa, ob irgendwelche großen Bürokomplexe,
große Regierungsgebäude, Hotels am Meer oder tolle Landstraßen mit tollem Blick, hat man das Gefühl, dass das Ganze sich schon so ein bisschen hin und her treibt. Das wertet natürlich auch die Kameraarbeit auf, die mit relativ satten Farben dann auf Komödie gesetzt ist, noch immer wieder durch die Platzierung, das Aufziehen von Bildern genutzt wird, um den ein oder anderen Gag selbst zu transportieren. Die Musik ist ansonsten verspielt, teilweise überrollt sie einen, besonders in Szenen, wo getanzt wird, wird sie direkt zum Einsatz gebracht, um einfach auch eine gewisse Partystimmung aufzubringen hier innerhalb von dem dritten Teil von Johnny English. Die Kostüme sind den Charakteren ansonsten untermalend angepasst, alles einfach so erwartbar, wenn man die Trailer schon angeguckt hat, da wird man wenig überrascht, was aber vielleicht auch für Zuschauer insofern ein fairer Deal ist, was sie sagen, okay, ich habe den Trailer gesehen, habe mir deswegen das Kinoticket gekauft und das bekommen sie dann eben doch präsentiert an dieser Stelle. Die Effekte, die es gibt, sehen ansonsten soweit okay aus und deswegen will ich gar nicht um den heißen Brei herumlabern. Johnny English, man lebt nur dreimal, ist, was es ist. Für mich ein Film, der in den ersten 2 Dritteln wirklich witzig ist und man wirklich lachen kann, wenn man diesen Humor mag. Es hat so was unschuldig, fast Nostalgisches, was den Humor angeht. Das persönlich weiß ich gerne zu schätzen. Deswegen wird er auch kurzweilig, wenn man Bock drauf hat und er ist insgesamt einfach liebenswert. Damit habe ich, glaube ich, jetzt schon vielfach Gefühl dargelegt, in welche Richtung man sich einstellen darf, wenn man sich diesen Film anschaut. Demgegenüber gibt es eher klassische, große Kriterien, wo ich sage, da funktioniert der Film nicht. Wir haben sehr blasse Nebenfiguren, eine sehr dünne und vorhersehbare Handlung, eben ein Plot, wo ich immer wieder das Gefühl habe, schon sehr früh zu wissen, wo die Reise hingehen wird. Das darf einen nicht stören, wenn man sich hier Johnny English, man lebt nur dreimal ansehen will. Sagt trotzdem im letzten Drittel enorm ab, weil dann auch die Gags nicht mehr sitzen, die Szenarien, die man zusammenbaut, um eben hier letztendlich coole Slapstick-Einlagen vor der Kamera dazu bieten. Da wird es auch irgendwann ein bisschen zu albern für meinen Geschmack und mehr als witzig will der Film eben leider nicht sein, was so ein bisschen schade ist, weil gerade wenn man sich mit neuen Medien und so umgibt, hätte man vielleicht versuchen können, ein klein wenig Sozialkritik einzustreuen. Ich sage ja nicht, dass man mit einem moralischen Finger irgendwo rumrennen soll, aber so ein kurzer Moment, der mal ein bisschen tiefer geht, da bin ich mir sicher, das kann Rowan Atkinson richtig gut, hätte ich mir vielleicht gefreut. Aber wer Johnny English mag, Atkinson Fan ist, Leute, dann wisst ihr, was euch erwartet und dann könnt ihr Spaß haben im Kino. Für mich persönlich muss ich sagen, geht er als Komödie in Ordnung. Das sind 6 von 10 möglichen Punkten, insgesamt nur 5 von 10 möglichen Punkten. Da ist viel, viel Luft nach oben. Gegenüber einem klassischen Vergleich aller Filmgenre ist das eben kein Dollarstreifen. Aber ich glaube, das hat man auch schon früh rausgehört bei meiner Review. Und damit bin ich am Ende zu Johnny English, man lebt nur dreimal. Startet ab kommenden Donnerstag, dem 18. Oktober in den deutschen Kinos. Und ich bedanke mich fürs Reinschalten und wünsche euch ganz viel Spaß beim Filmeschauen.